Vollkatastrophe. Maximaler Kontrollverlust auf der Straße. Obwohl das Leben auf der Straße schwierig ist, liebt Lissi ihre Freiheit. Zeitweise übernachtet sie in fremden Häusern, wobei ihr eines Morgens das denkbar Schlimmste passiert. In der Eile des Davonstehlens reicht die Zeit nicht mehr fürs Klo. Slip und Jeans werden nass und voll und ausgerechnet dann trifft sie ihren Schwarm Aaron. Diese und noch viele lustvolle Geschichten mehr findest du frei zum Lesen auf unserer Homepage